Musik Oh, das ist wieder ein scheiß Wetter. Ha, das kannst du aber laut sagen. Sag mal, machst du mir mal wieder mal was Schönes, Leckeres? Ja, was willst du denn? Ja, äh, was gibt's denn so vor dir? Naja, wir haben gerade Honig im Angebot. Oh, das hört sich gut an. Aber gibt's doch irgendwas anderes? Wie wär's mit dem Klassiker? Einen guten, saftigen Honig. Hört sich gut an. Den hätt ich gern. Ja, den lässt dich schmecken. Sag mal, ist der kalt? Ich hätte gern warmen Honig. Gib dir her, ich mach den warm. So, hier mein Freund. Jetzt soll er dir schmecken. Sag mal, der ist ja genauso wie vorher. Glaubst du, ich mach den Honig warm hier? Ja, sag mal, mach mir mal einen warmen Honig. Einen warmen Honig, willst du? Hm, ein kristen warmen Honig. Hier, hast du einen warmen Honig? Und, schmeckt's? Ha, wusste ich doch. Der ist gut. Ey, das ist so, Biene. Mach mal uns hier eine flotte Musik an. Hm, hm, hm. Hm, was willst du denn haben? Irgendwas Funkiges. Oh yeah, ich bin da. Ach, darf's gut sein. Bienenmucke ist gar nicht so gute Mucke. Komm nicht an, wenn du was hören willst. Ähm, ich lass es lieber. Uh, die Pollen knallen halt richtig durch die Birne. Sag mal, hast du heute nicht schon genug davon? Nein. Ich mein ja nur, weil du hast es überall. Ich hab noch nicht genug Pollen. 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 Oh, er ist schon wieder reif hier. Machen wir so was Leckeres draus. Ey, sag mal. Riechst du den Raub auf? Ja. Mama, brennt hier was? Eine Biene hat's nicht leicht, weil jeder glaubt, sie schnitt. Doch eigentlich ist sie nur süß und tut nur ihre Pflicht. Eine Biene hat's nicht leicht.